Joki, Schlumpf, wie konntest du nur? Ich habe nur Fushi das Gefühl gegeben, dass er nützlich ist. Was soll der machen, wenn er zurückkommt? Ganz einfach sein Mittel nehmen und eine Wunderheilung vortäuschen. Du kannst ruhig mit dem Kratzen aufhören, Joki. Der Witz ist jetzt vorbei. Ich habe gerade das Heilmittel gegen die rosa Fleckenseuche entdeckt. Es ist eine Sumpfwurzel aus dem brackigen Moor. Brackigen Moor? Genau da lebt doch der Sumpfkobold. Nicht einmal Fushi wäre so schlumpfdusselig, dahin zu gehen. Oder? Ja, hier ist das Schwert. Jetzt noch eine Wurzel und das wär's. Du hast ja immer noch rosa Flecken auf dem Rücken. Oh. Donnerwetter, toller Trick. Oh nein! Dr. Schlumpf! Du musst mir helfen. Ich fühle mich ganz und gar nicht mehr Schlumpf. Vergiss es, Joki. Darauf falle ich jetzt ganz sicher nicht mehr rein. Ich denke nicht, dass er dich verirrt, Pushy. Ja, das sind echte rosa Flecken. Es sieht ganz aus, als ob Jokis Leben in deinen Händen liegt, Dr. Pushy. Da hast du recht, ey. Wir müssen Joki sofort zu mir nach Hause bringen. Wie ich sehe, meine kleinen Schlümpfe, habt ihr mal wieder viel zu tun gehabt, während ich weg war. Glücklicherweise erwies sich dein Zustand als weniger ernsthaft, als ich vorher angenommen habe. Tja, wer hätte schon gedacht, dass ich eine Allergie gegen rosa Farbe habe? Wie fühlst du dich? Es tut nur weh, wenn ich lache. Durch Pushis tolle Hautcreme wird er in ein paar Tagen wieder gesund sein. Du hast gute Arbeit geleistet, Pushy. Vielen Dank, Papa Schlumpf. Aber durch diese Geschichte hier ist mir klar geworden, dass ich noch sehr viel lernen muss, um ein richtiger Doktor zu werden. Du hast die richtige Einstellung für den Beruf. Oh ja, ich bin bereit, mich Tag für Tag dem Studium zu widmen. Vielleicht sogar Wochen. Vielleicht sogar Jahre. Was, Jahre? Würdest du das bitte für mich halten, Papa Schlumpf? Ja, aber gerne. Danke für die Hilfe, Pushy. Es ist mir ein Vergnügen, weißt du. Ich habe schon immer gedacht, dass ich einen schlumpfigen Bauern abgeben würde. Jetzt geht's wieder los mit Pushy.